Alles fing mit dieser verfluchten Entführung an. Hast du ziemlich lang geschlafen, hä? Hey! Da waren sie nun. Nicht gerade die 3 idealsten Typen, wenn es darum geht, etwas so Großes durchzuziehen. Ein Gangster, ein Sadist und ein Schwächling. Was? Was? Ruhig. Ganz ruhig. Lassen Sie sich Zeit. Wir haben Zeit. Was wollen Sie von mir? Geld? Ich habe kein Geld. Erzählen Sie keinen Unsinn. Natürlich haben Sie Geld. Wir wissen, dass Sie Geld haben. Und Sie werden es uns auch geben. Wenn Sie kooperieren, sind Sie bald wieder frei. Wenn nicht, haben Sie ein nicht allzu kleines Problem. Ich kooperiere. Sehr vernünftig. Ich habe nichts anderes von Ihnen erwartet. Aber Sie müssen mir glauben. Was? Dass Sie kein Geld haben? Sie in Ihrem Armani-Hemd und Ihrer Seidenkrawatte? Nicht doch. Diese scheiße Banker sind alle gleich. Verdammte Lügner. Was? Halt, Moment, warten Sie. Haben Sie eben Banker gesagt? Ich arbeite in keiner Bank. Hören Sie, ich bin Zahnarzt. Was? Was hast du gerade gesagt? Ich bin Zahnarzt, kein Banker. Ihr habt wohl den Falschen erwischt. Halt dein Maul! Willst du uns verarschen? Hältst du uns für dämlich? Ich werde dir zeigen, wie wir mit Lügen umgehen. Hör auf! Ich denke, dass das nicht nötig ist. Noch nicht jedenfalls. Ich habe vor nicht mal 2 Jahren meine Praxis eröffnet und bin hochverschuldet. Es tut mir leid, aber ich habe kein Geld. Ich befürchte, Sie haben wirklich den falschen Mann entführt. Halt endlich deine Fresse, du dumme Wichser! Du lügst uns nicht mehr an. Und wenn du ein einziges Mal sagst, dass du den Falschen bist... Ich schwitze wie ein Schwein. Ich hasse diese scheiße Maske zu tragen. Und lange mache ich nicht mehr mit. Mit etwas Glück brauchst du das auch nicht. Was soll das? Was erzählt der Typ da? Mann, Kleiner, sei nicht so naiv. Glaub doch nicht an alles, was er uns erzählt. Es geht um seinen Arsch. Er lügt. In so einer Situation lügen sie alle. Ich weiß nicht. Für mich sieht er nicht aus wie ein Lügner. Blödsinn! Was soll das heißen? Das soll heißen, dass er für mich nicht aussieht wie ein Lügner. Basta. Er lügt. Gib mir 5 Minuten. Er wird reden. Garantiert. Ich gehe. Hätten diese 3 Idioten gewusst, was da auf sie zukommt, sie wären alle davongelaufen. Wer ich bin? Dazu kommen wir später noch. Wie heißen Sie? Alexander Richter. Ich frage Sie noch einmal.
Wie heißen Sie? Ich habe einen Ausweis dabei. In meiner Hosentasche. Links. Glaubt mir, die Lösung gewisser Probleme führt wieder zu neuen Problemen. Murphys Gesetz. Und? Sag bloß. Wir blöden Idioten. Es sieht wirklich so aus, als hätten wir den Falschen erwischt. Ich habe seinen Ausweis gesehen. Er heißt Alexander Richter und ist ein gottverdammter Zahnarzt. Das gibt's doch nicht. Scheiße, verflucht doch mal! Niemand ist so dämlich und entführt die falsche Person. Niemand außer uns. Porca miseria. Lass das. Halt deine Fresse, du mit deinem miese Italienisch. Was willst du damit sagen? Passt dir etwa nicht, dass ich Italiener bin? Reg dich ab, Kleiner. Du bist kein Italiener. Und mir passt nicht, wie die sagen, Scheiße geplant war. Ja und? Ist das jetzt ganz allein meine Schuld, oder was? Jetzt haltet endlich mal die Schnauze. Wir überlegen uns jetzt, wie es hier für uns weitergeht. Und sonst gar nichts. Die Köpfe könnt ihr euch später noch einschlagen, kapiert? Ja, irgendwelche Vorschläge? Am besten wir verschwinden. Auf keinen Fall. Ich will mein Geld. Und was machen wir mit dem? Den legen wir um. Es war nie die Rede davon, dass wir jemanden töten würden. Er hat doch noch nicht mal unsere Gesichter gesehen. Aber er weiß, dass wir einen Banker entführen wollten, aus dem gleichen Gebäude. Er weiß zu viel. Alfred, hast noch Platz in deinem Keller? Okay. Wer macht's? Perfetto. Du Schlappschwanz! Er hat es nicht getan! Der Kleine war zu schwach und konnte Richter im ersten Anlauf nicht töten. Und so bekam er von seinen beiden Kollegen gleich nochmal eine zweite Chance. Schlag ihn nicht so hart. Du brichst ihm ja noch das Jochbein. Es ist mir scheißegal. Er wird sowieso sterben. Eben drum. Du schlägst ihm nicht mehr ins Gesicht. Mach schon. Willst du uns noch was sagen? Du kannst es nicht, weil dein Mund verklebt noch ist. Dann müssen wir verzichten an deine letzte Ansprache. Na los! Bist du soweit? Ihr könnt mich mal. Soll doch jemand anders die Scheiße erledigen. Was ist das? Wir haben gelost. Erschießest du ihn, du verdammte Mende!
Machst du doch! Du bist ein Feigling und bleibst ein Feigling. Du verdammte Pseudo-Spaghetti-Fresser. Nino? Blödes Arschloch. Das hast du absichtlich gemacht. Du Idiot. Naja, jetzt ist alles klar. Er kennt unseren Namen und unsere Gesichter. Hörst du? Dann mag ich. Nichts wirst du. Ich werd's tun. Aber auf meine Weise. Und wie ist deine Weise? Mir schien es, als wollten Sie vorhin noch etwas sagen. Ja, wir sind neugierig. Ich habe eine Frage an Sie. Bitte? Der Banker, den Sie ursprünglich entführen wollten, heißt nicht zufällig Westhoff? Okay. Das werte ich jetzt mal als Ja. Sie kennen ihn? Kennen wäre zu viel gesagt. Er arbeitet im selben Gebäude. Aber das wissen Sie ja schon. Ich mache Ihnen einen Vorschlag. Da bin ich aber mal gespannt. Sie werden das Geld von Westhoff noch bekommen. Hört sich soweit gut an. Und wie? Machen Sie genauso weiter wie geplant. Nur stellen Sie die Lösegeldforderung an meine Frau. Und? Warum sollten wir das tun? Weil Westhoff ein Verhältnis mit meiner Frau hat. Qui a volé le bon matin? Quelqu'un qui bouleverse mon destin. Quelqu'un qui n'aime pas, qui décide c'est comme ça, voilà. Mystérificateur du cœur, mystérificateur du cœur. Je ne sais plus à quoi ça sert. Tu es parti pour moi la mer. La mer. La mer. Zigarette.
Die trauen Ihnen nicht. Am liebsten würde Fred sie umlegen. Irgendwo ihre Leiche verscharren und abhauen. Ohne vorher das Geld kassiert zu haben? Kann man bei ihm nie so genau sagen. Und Sie? Wollen Sie mich auch töten? Ich weiß, dass wir dann nie an das Geld kommen würden. Aber ich würde es tun. Ohne mit der Wimper zu zucken. Machen Sie sich da also keine Illusionen. Fred hat Werkzeug dabei. Werkzeug? Damit könnte er herauskriegen, ob Sie die Wahrheit sagen. Ganz schnell. Unnötig zu erwähnen, dass er auch seinen Spaß dabei hätte. Wie hätten Sie sich denn die Sache gedacht? Was meinen Sie? Na, die Geldübergabe und so. Ich will mehr wissen. Sie stellen die Lösegeldforderung an meine Frau. Weil wir das Geld selbst nicht haben, wird sie zu Westhoff gehen und ihn um das Geld bitten. Oder um eine Hypothek auf unsere Praxis. Wenn er ihr Liebhaber bleiben will, dann sollte er ihr das Geld geben. Netter Plan. Aber was ist, wenn Ihre Frau Sie loshaben will? Dann gehen wir das Risiko ein, dass sie die Bullen verständigt. Nein, das wird sie nicht machen. Nein, ganz sicher nicht. Ja, hallo? Ach, du bist Moni. Nein, noch nicht. Ich weiß nicht. Aber es ist auch komisch, dass die Praxis nicht abgeschlossen war. Ich bleibe noch eine Weile auf. Ja, danke. Wieso sollten wir den Falschen entführt haben? Hast du was aus ihm rausbekommen? Hör gefälligst auf zu saufen. Jedenfalls mehr als Fred. Ich werde euch jetzt zeigen, was ich aus dem Kerl rausquetschen kann. Und? Er hat recht. Wir haben ihn nun mal entführt. Und es wäre Blödsinn, daraus kein Kapital schlagen zu wollen. Wenn wir ihn umbringen, haben wir einen Mord zu verantworten. Und das Geld können wir dann für immer abschreiben. Also? Wir sollten so weitermachen wie geplant. Ich bin dagegen. Ich auch. Ich traue den Kerl nicht. Warum soll er uns helfen? Weil er am Leben bleiben will. Darum diese ständige Lügen. Du weißt, wir müssen ihn umlegen. Er weiß alles über uns. Und du warst vor einer Stunde einverstanden. Ja. Aber die Situation hat sich seitdem verändert. Und nicht zuletzt wegen dir. Vielleicht finden wir eine Lösung, die uns alle zufriedenstellt. Mich sicher nicht. Ich bin zufrieden, wenn keine Zeuge gibt. Okay. Wie ihr wollt. Dann ziehe ich das Ding eben alleine durch. Aber euren Anteil könnt ihr dann vergessen. Und du glaubst, ich verzichte auf 700.000 einfach so? Nur über meine Leiche. Wir, nicht du. Vergiss das nicht. Wartet mal, Leute. 700.000? Wieso so viel? Eine halbe Mille war ausgemacht, insgesamt. Und 300.000 sollten wir davon kriegen. Von Mike ja. Grabowski und ich holen wir uns die 700.000 und behalten den Rest.
ohne zu fragen. Aber wir waren uns doch einig, dass wir Micky nicht bescheißen. Du wolltest es nicht. Und wir haben uns anderes entschieden. Maike kann mich am Arsch lecken und du auch, wenn dir nicht passt. Wer weiß, wie viel Geld Mike bekommt. Er arbeitet auch im Auftrag. Es bleibt doch bei dem Plan, oder? 500.000. Und den Typen lassen wir nach 2 Tagen wieder laufen. Genau wie vereinbart. Fred und ich wollen 700.000. Wir teilen aber durch 3. Reg dich ab. Verdammt nochmal. Du kommst nicht zu kurz. Und wieso eigentlich 200.000 mehr? Wieso denn nicht? 200.000 geteilt durch 3. Wie soll das gehen? Seid ihr beide euch auch ganz sicher, dass ihr durch 3 teilen wollt? Was willst du damit sagen? Mach dir keine Sorgen, Nino. Du kriegst dein Geld. Mann, seid ihr verrückt geworden? Wir sollen unseren Auftraggeber bescheißen? Mach dir ja keinen Aufstand. Du bist doch nicht hier in Sizilien. Ich gehe zu Richter. Und was ist mit dem Banker? Den sollten wir sowieso nach 2 Tagen wieder freilassen. Und das Geld würde sogar von Westhoff stammen. Von wo das Geld kommt, ist mir scheißegal. Wir müssen Maike nichts erzählen. Na, Kleiner? Hast du der Pate zu oft gesehen, ne? Also gut. Wir probieren es. Ich glaube Ihnen. Nicht, weil ich Sie mögen würde oder weil ich Mitleid mit Ihnen hätte. Sie sind mir egal. Sondern weil Ihre Geschichte so bescheuert ist, dass sie einfach wahr sein muss. Und darauf verlassen Sie sich? Nein. Geben Sie mir später die Telefonnummer Ihrer Frau. Rauchen Sie normalerweise eigentlich? Alexander? So, und jetzt komme ich. Bitte, Peter, hilf mir. Wir haben nicht genug Geld. Mach dir deswegen keine Sorgen. Natürlich helfe ich dir, Julia. Aber ich habe gerade auch nicht mehr so viel Geld. Du weißt doch, dass ich mir den Porsche und das... Wir haben doch die Praxis. Hä? Ja, das wäre eine Möglichkeit. Wir müssten natürlich ganz offiziell eine zusätzliche Hypothek auf die Praxis aufnehmen. Und wäre das ein Problem? 700.000. Ist nicht ganz einfach. Aber für mich kein Problem. Ich kümmere mich um das Geld. Gleich als erstes morgen früh. Danke, Peter. Danke. Ich werde das nie vergessen. Die Affäre, Beziehung mit Julia war für mich ein lohnendes Investment. Zumindest bis zu diesem Tag. Ach, jetzt übertreib mal nicht. Du kannst dich bedanken, wenn das alles vorbei ist. So, und jetzt geh besser nach Hause. Könnte ja sein, dass sich die Kerle noch mal melden. Ja. Ja, du hast recht. Und vergiss nicht, keine Polizei. Ach, das ist ganz allein deine Entscheidung. Danke, Peter. Vielen Dank.
Schlaf dich erst mal aus. Ich bin's, Westhoff. Hören Sie zu. Ich denke, ich habe bald das Geld. Er hat die ganze Summe. Ich habe vorhin mit Ihrer Frau telefoniert. Ich habe ihr gesagt, dass es Ihnen gut geht. Ich war neulich auch mal wieder beim Zahnarzt. Zum Nachsehen. Mein verfluchtes Zahnfleisch bereitet mir immer wieder Probleme. Einfach so, aus heiterem Himmel, entzündet sich. Wie hat er das gleich wieder genannt? Gingivitis. Sie hatten eine Gingivitis. Ja. Ja, ich glaube, das war es. Ja, ganz sicher sogar. Sie glauben mir immer noch nicht. Ich bin Zahnarzt. Ich bin eben nur vorsichtig. Ich hoffe, Sie entschuldigen mein kleines Spielchen. In meiner Situation? Sie haben damals ganz schön gebuckelt, was? Ja, für Ihre Praxis, meine ich. Und zum Dank fickt Ihre Frau diesen Anzugträger. Ich würde ausflippen, ganz ehrlich. Und was ist mit Ihnen? Sie wünschen ihm doch auch sicher die Pest an den Hals. Wollen Sie uns bei der Sache nicht behilflich sein? Wir würden Sie selbstverständlich am Leben lassen. Und wer weiß, vielleicht sind ja auch noch ein paar Moneten für Sie drin. Wäre das ein Deal? Und wer garantiert mir das? Keine verdammte Seele. Sie müssen mir schon vertrauen. Ihnen vertrauen. Und selbst wenn ich das täte, was ist mit den anderen? Die anderen, die lassen Sie nur meine Sorge sein. Kannst du einen Moment da rauskommen? Was ist? Ich und Nino möchten nochmal unsere Situation besprechen. Ach ja? Wir wissen nicht, ob jemand uns reingelegt hat. Hast du vielleicht eine Ahnung, wer könnte gewesen sein? Fehlanzeige. Ich habe keine Idee. Und jetzt? Jemand muss gewesen sein. Warum sollte uns überhaupt jemand reinlegen wollen? Was hätte er davon? 700.000 sind schon ein hübsches Motiv. Dann scheide ich als Verdächtiger aus. Wieso denn das? Wer hält sich denn nicht an die Vereinbarung und will unbedingt 200.000 Euro mehr? Du und Grabowski, ihr seid das, nicht ich. Also gut. Und da ich weiß, dass ich es nicht bin, muss Fred hinter allem stecken. Ja, bei dir tickte nicht mehr richtig, was? Hey, Micky hat uns doch angeheuert. Der weiß doch außer uns am besten Bescheid. Aber Micky ist auch der Letzte von uns allen, der überhaupt das Geld zu sehen bekommt. Außerdem sind wir bis jetzt weder verhaftet worden, noch kommt irgendjemand an das Lösegeld ran. Ja, niemand außer uns. Wer sagt euch denn, dass hier nicht jeden Moment die Bullen aufkreuzen? Dann wären die schon längst da. Richtig. Für meinen Geschmack, du nimmst die ganze Sache ein bisschen zu locker. Ach ja? Findest du? Ja, das finde ich.
Du sprichst mit dem Kerl da drin, so wie wäre deine Schulkamerad wäre. Wie sollen wir das verstehen? Gar nicht. Ich unterhalte mich nur mit ihm, das ist alles. Und wer soll dir glauben? Das ist mir ehrlich gesagt scheißegal. Ob der überhaupt ein echter Zahnarzt ist? Habe ich überprüft. Er ist Zahnarzt. Trotzdem sollten wir besser verschwinden. Ach, macht doch, was ihr wollt. Das könnte dir so passen, mit das ganze Geld alleine zu verschwinden. Ich habe vorhin Richters Frau angerufen. Die Geldübergabe ist morgen. Überlegt es euch also. Also, wenn sie uns die Alte bescheißt, ist der tot. Julia Richter? Hallo? Wir haben das Geld hier. Wann kommst du? Sofort. Guten Tag. Mein Name ist Julia Richter. Ich möchte bitte Herrn Westhoff sprechen. Einen Augenblick bitte. 685.000, 690.000, 695.000, 700.000. So, das ist alles. 700.000 Euro. Sie brauchen nur noch den Empfang zu quittieren. Frau Weber, holen Sie doch bitte mal die Tasche aus dem Tresorraum. Gerne. Julia, ich muss dir noch was sagen. Dein Mann war gestern noch bei mir in der Bank. Was gestern? Das muss kurz nach Kassenschluss gewesen sein. Ja. Und hat er was gesagt? Nein, ich habe mich auch gewundert. Er hat sich einen Werbeprospekt genommen und ist gleich wieder zur Tür raus. Und warum hast du mir das nicht schon gestern gesagt? Ich meine, mein Mann wird entführt und du sagst mir sowas Wichtiges nicht? Ich habe in der ganzen Aufregung nicht gleich dran gedacht. Tut mir leid. Schon gut, ich bin ziemlich durch den Wind. Das ist ja auch mehr als verständlich. Bitte lass mich das nicht alleine durchstehen. Sollten wir nicht doch lieber die Polizei informieren? Nein! Die haben gesagt, dass sie Alexander töten, wenn ich die Polizei einschalte. Und ich glaube auch, dass sie das tun würden. Hör mir zu, du musst mir versprechen, dass du nichts unternehmen wirst. Hast du mich gehört? Du wirst die Polizei auf gar keinen Fall einschalten. Auf keinen Fall. Ah, danke. Nicht schlecht. Mann, hat die geile Möpse. Woher hast du denn das? Das habe ich hier gefunden. Und sowas siehst du dir an? Ich bin doch nicht schwul. Das meine ich doch gar nicht. Aber da haben sich doch bestimmt schon ein paar Kiddies drauf einen abgewedelt. Schon mal geguckt, ob die Seiten kleben? Klugscheißer. Stronzo. Was macht der da hinten? Geht auf und ab. Schon die ganze Zeit. Zumindest quatscht er nicht mit unserer Doc. Hey, normalerweise haben Zahnärzte viele Kohle. Oder? Schon vergessen, dass er total verschuldet ist? Du hast einfach überhaupt keine Ahnung. Ach, hey! Gehst du zu deinem neuen Kumpel? Ach. Danke, ich rauche nicht. Was ist mit Westhoff? Was soll mit ihm sein? Sie würden ihn wirklich töten? Wenn er Mätzchen macht? Ja. Und Sie fällen über ihn das Urteil? Also ich verstehe Sie wirklich nicht.
Der Kerl treibt's mit ihrer Frau und Sie wollen da zusehen. Ich sehe nicht zu. Aber deswegen muss ich ihn ja nicht gleich töten. Was würden Sie gegen diesen Typen schon unternehmen? Das lassen Sie mal meine Sorge sein. Nino konnte mich ja auch nicht töten. Ja. Ist sicher nicht einfach. Sie haben es auch noch nie getan? Jemanden getötet? Doch. Aber nicht ermordet. Sie differenzieren? Ja, natürlich, das muss man doch. Da gibt es große Unterschiede. Und wie war das für Sie? Haben Sie dabei etwas gefühlt? Aber natürlich, was denken Sie denn? Ich habe mich 3 Wochen lang zum Kotzen gefühlt. Obwohl es eigentlich Notwehr war. Das passt vielleicht nicht in Ihre bürgerlichen Vorstellungen. Aber Sie müssen aufhören, in Schwarz und Weiß zu denken. Auch Sie haben Ihre dunklen Seiten. Da bin ich mir ganz sicher. Sollten Sie sich eigentlich so lange mit mir unterhalten? Danke für den Hinweis. Sie halten sich wohl für besonders schlau, was? Sie haben doch sicherlich von Ihren Eltern alles hinten und vorne reingesteckt bekommen, ne? Ich habe Sie was gefragt. Antworten Sie gefälligst. Das interessiert Sie doch sowieso nicht. War es so? War es so? Nein, es war nicht so. Wie war es denn? Erzählen Sie es mir. Wird's gewesen sein. Ich habe gearbeitet. Als was? Als was haben Sie gearbeitet? Was haben Sie gemacht? Keine Ahnung, alles Mögliche. Ich war Nachtportier, Schlosser, Postbote, Pizza gefahren und so weiter. Ich bin beeindruckt. Das hätte ich nicht von Ihnen erwartet. Und waren Sie gut? Na, im Studium waren Sie gut. Ja. Ja, ich war gut. Darauf wette ich. Sie haben sich den Arsch aufgerissen, was? Mein Bruder hat auch was auf dem Kasten. Der hat auch studiert. Aber Sie wissen vielleicht selber, wie das ist, wenn das Geld nicht für 2 Kinder reicht. Haben Sie noch Geschwister? Ein Bruder. Was macht er so? Der ist Labortechniker bei einem Pharmaunternehmen. Die perfekte Familie. Ach, das kann man doch nicht von außen beurteilen mit so ein paar Informationen. Stimmt. Ich mag Ihre Präzision. Wenn Sie sich etwas überlegen, dann hat das Hand und Fuß. Fast wie ein Mathematiker. Oder wie ein Gangster. Jedenfalls nicht wie ein Zahnarzt. Das ist Ihre Meinung. Und? Wie geht das jetzt weiter? Das bestimmen doch nur Sie, oder? Ich alleine ganz bestimmt nicht. Und auch nicht meine beiden Partner da draußen. Wir alle entscheiden das. Maßgeblich sogar Sie selbst. Sie kennen unsere Gesichter und unsere Namen. Sie können uns identifizieren. Würden Sie uns bei der Polizei verraten? Würden Sie das tun? Natürlich würden Sie das. Da müssen wir uns doch gar nichts vormachen. Aber ich verstehe Sie. An Ihrer Stelle würde ich das Gleiche tun. 100%. Aber ich gehe davon aus, dass die Polizei mich nie erwischen wird. Was macht Sie da so sicher? Weil ich viel zu schlau für die Bullen bin. Was man von Ihren Komplizen nicht gerade behaupten kann. Ja, so ein Ding kann man leider nicht alleine durchziehen. Ja, da sucht man sich schnell mal die falschen Komplizen, nicht wahr? Schon möglich. Aber ich begreife immer noch nicht, wie wir Sie anstatt Westhoff schnappen konnten. Haben Sie eine Erklärung dafür?
Nein. Und selbst wenn, das würde mir in der Lage wenig helfen. Um ehrlich zu sein, ist mir das verdammt peinlich. So etwas ist mir noch nie passiert. Ich bezweifle, ob das überhaupt jemandem schon jemals passiert ist. Sie nicht auch? Dazu habe ich keine Meinung. Weil Sie was zu verbergen haben? Nein, weil ich generell über solche Dinge nicht nachdenke. Und weil ich im Speziellen der Leidtragende Ihres kleinen Schnitzers bin. Verstehe. Aber bedenken Sie, wenn Sie auch nur einigermaßen kooperieren, werden Sie das hier unbeschadet überstehen. Da bin ich mir noch nicht so sicher. Sie werden es durchstehen, weil Sie hart im Nehmen sind. Ach ja. Ich möchte Ihnen eine Frage stellen. Bitte. Es geht um Westhoff. Wenn Sie die Chance hätten, ihn zu töten und ungestraft davon kämen, würden Sie es tun? Ich denke nämlich, Sie würden es tun. Halten Sie mich für so kaltblütig? Nein. Aber ich denke, dass man jeden Menschen dazu bringen kann, einen Mord zu begehen. Sie sind wohl Hobbypsychologe, was? Nein, nur Menschenkenner. Weiter nichts. Wozu machen Sie das eigentlich hier alles? Um mich abzusichern, natürlich. Ich denke langsam Richtung Rente. Glauben Sie mir, die Jahre vergehen schnell. Und im Grunde sind wir alles nur Eintagsfliegen in einem riesigen Universum. Nur ein winziges Staubkorn. Wenn Sie da nicht rechtzeitig die Notbremse ziehen, dann haben Sie nichts mehr von Ihrem Leben. Sollen sich doch die anderen abrackern, bis sie 70 sind. Und finden Sie das gerecht? Kommen Sie mir doch nicht mit diesem Scheiß. Was ist schon Gerechtigkeit? Heute nimmt sich doch jeder, was er will. Die einen bescheißen bei ihrer Reisekostenabrechnung, die anderen reichen getürkte Spendenbelege ein oder schummeln bei den Kilometern. Und manche bedienen sich sogar bei ihres Nachbarn Frau. Wo bleibt da die Moral? Doktorchen. Sind Sie einer von den Guten, Doc? Nein. Nein, ich bin keiner von den Guten. Nanu? Gerade eben dachte ich noch, Sie wären ein hoffnungsloser Idealist. Was zum Teufel könnten Sie schon ausgefressen haben? Wir alle machen Fehler. Und für manche büßen wir unser ganzes Leben. Aber nicht in diesem Leben. Haben Sie Hunger? Nein. Natürlich haben Sie Hunger. Wäre eine Pizza für Sie okay? Ja, das wäre in Ordnung. Sie mästen das Schwein, bevor Sie es schlachten, was? Ich weiß nicht, wieso Sie das so sehen wollen. Die Schweine wissen übrigens, was mit ihnen geschieht. Das kann man an deren Hormonspiegel ablesen. Nur leider interessiert sich keine Sau dafür. Weil sie gut schmecken. Komm mit, wir holen uns was zu beißen. Was willst du? Volles Programm. Gib mir auch eine.
Irgendwann bringe ich ihn noch um. Wenn du die Sache hier gut durchziehst, können wir noch mal miteinander arbeiten. Nee. Das war garantiert mein letztes Ding. Das sagen alle. Meine Freundin ist schwanger. 5. Monat. Na dann, viel Glück. Hallo, Doc. Nicht einpennen, sonst verpasst du das Beste. Mann, bist du gerissen. Das muss man dir lassen. Du führst mich nicht in Hintersicht. Du arbeitest für die Falschen. Ich arbeite für niemanden. Ich arbeite für mich, für meine Seite. Das glaube ich doch. Daran will ich nichts ändern. Was haben Sie vor? Wie viele Finger haben Sie, Doc? 10. Ich habe 10 Finger. Mhm. Nicht mehr lang. Was wollen Sie von mir? Nichts. Nicht viel. Ich will dich nur ein bisschen quälen. Weil du uns ja als Narr hältst. Ich habe die Wahrheit gesagt. Das müssen Sie mir glauben. Das glaube ich nicht. Bei meinem besten Willen. Ich habe die Wahrheit gesagt. Die ganze Zeit sage ich die Wahrheit. Verdammt nochmal, das müssen Sie mir glauben. Lassen Sie mich in Ruhe. Hauen Sie ab mit dieser verfluchten Zange. Aua! Aua! Nein, nicht! Aua! Aua! Hey, Doc, mit 7 oder 8 Finger kann man immer noch Zähne ziehen. Hauen Sie ab! Bitte! Bitte lassen Sie mich in Ruhe! Sie perverses Schwein! Au! Ich Drecksau! Kommst du mal, Fred? Du bist und bleibst ein perverses Schwein. Dieser Scheißkerl führt uns die ganze Zeit an der Nase herum. Dafür wird er bezahlen. Du bist ein Psychopath. Du bist nichts weiter als ein lästiges Insekt. Du lässt ihn in Ruhe, oder? Oder? Was denn? Na, warte. Wollen Sie jetzt Ihre Pizza? Alles in Ordnung? Na klar doch. Was soll denn sein? Ist es wegen Alexander? Nein, ich kann damit umgehen. Du spielst doch nicht wieder, oder? Natürlich nicht. Nein, versprochen, ich bin sauber. Mach dir da keine Sorgen. Es war nicht richtig. Was? Was war nicht richtig?
Wir. Was wir getan haben. Unsere Affäre. Ach, das ist es also jetzt für dich. Eine Affäre. Nichts weiter? Es tut mir leid, Peter. Aber ich liebe meinen Mann immer noch. Vielleicht kann ich mit Alexander noch mal ganz von vorne beginnen. Und was ist mit mir? Hm? Wie hast du dir denn deinen Rückzug vorgestellt? Peter, du bist ein wunderbarer Mann, ehrlich. Aber ich kann die ganze Zeit mit Alexander nicht einfach so wegwerfen. Und er braucht mich jetzt am meisten. Verstehe. Warum hast du es dann eigentlich getan? Ich weiß nicht. Weil du da warst? Es geht los. Ich wollte Ihnen nur Bescheid geben. Danke. Tun Sie mir einen Gefallen. Bei der Übergabe. Ja? Bitte nicht Fred. Ihrer Frau passiert nichts. Alles Gute. Danke. Ich muss mich jetzt beeilen. Es ist wenig Verkehr. Und was tust du da? Peter? Ich werde die Übergabe erledigen. Du bist doch nervlich dazu gar nicht mehr in der Lage. Was soll denn das jetzt? Sieh dich doch an. Du bist wirklich in einem erbärmlichen Zustand, weißt du das? Was spinnst du? Du hast versprochen, dass du dich da raushältst. Ich habe eben meine Meinung geändert. Sei vernünftig, Julia. Die Übergabe stehst du nie durch. Herrgott, nochmal. Ich meine es doch nur gut mit dir. Darauf kann ich aber verzichten. Du spielst gerade mit Alexanders Leben. Ist dir das eigentlich klar? Gib mir jetzt bitte die Tasche. Du sollst mir die verdammte Tasche geben. Wie du willst. Du wirst schon sehen, was du davon hast. Mal ehrlich, hättet ihr da widerstehen können? Wieder mal Sieger. Schulden ade. Der Zweck heiligt eben doch die Mittel. Oder was wird wohl aus Julia werden? Verfluchte Scheiße. Verfluchte Scheiße, so ein verdammter Mist! Schaut euch mal euer Leben genau an und ihr werdet feststellen, dass alle wirklich entscheidenden Momente nicht geplant waren.
Sie sind ja sogar pünktlich. Und alleine sind Sie auch gekommen. Sie haben ja Mut. Und wenn Sie jetzt noch das Geld dabei haben, dann glaube ich sogar, dass Sie Ihren Mann lieben. Wie kommen Sie drauf, dass ich das nicht tue? Die Tasche. Erst will ich mit meinem Mann sprechen. Ich glaube, Sie schauen zu viel fern. Sie geben mir das Geld, Ihr Mann bleibt am Leben. Ganz simpel. Jetzt verstehe ich, wieso Ihr Mann Sie geheiratet hat. Ja, hallo? Alles soweit in Ordnung. Gib mir mal Richter. Alexander? Alexander, geht's dir gut? Bist du verletzt? Das Geld. Was zum Teufel soll das, verdammt nochmal? Wollen Sie mich... Oh Mann, ich hätte einfach mit dem Geld verschwinden sollen. Sie bleiben hier! Halt! Bleiben Sie stehen! Alles ging so schnell. Und dann plötzlich dieser Stich in meinem Rücken. Hab ihn verloren. Richters Alte ist mir auch entwischt. Aber der kommt nicht weit. Um den müssen wir uns keine Sorgen mehr machen. Hast du ihn? Angeschossen, ja. Komm, lass uns fahren. Ich hab Fred schon Bescheid gesagt. Du weißt was? Ja, ich habe ihn vorhin angerufen. Was hast du ihm gesagt? Nur, dass die uns gelingt haben und dass kein Geld in der Tasche. Scheiße. Los, komm, schnell! Und ihr Kumpan wusste, was zu tun war. Adesso basta! Arschloch! Du hast mich angeschossen! Ich brauche einen Arzt! Schnell! Das sehe ich. Aber ich kann Sie noch nicht gehen lassen. Was soll das heißen? Das heißt, dass ich das Geld noch nicht habe. Sie müssen sich selbst verarzten. Sie sind doch Mediziner. Ich bin Zahnarzt, verdammt nochmal! Ich besorge Ihnen saubere Tücher. Grabowski. Ihrer Frau geht's gut, okay? Okay, ich habe das Schwein endlich umgelegt. 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . . . . . . . 。 . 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 。 . . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . . . . . 。 .
Okay, Sie haben's versaut. Nein, halten Sie den Mund, Sie hören mir gefälligst zu. Wenn Sie das Geld besorgen, bis in 2 Stunden wieder in der Fabrik sind... Sie besorgen das Geld. Oder Sie sehen Ihren Mann nie mehr wieder. Und du passt auf Richter auf. Und lass das scheiß Handy an, kapiert? Wo gehst du hin? Die Schmerzen waren unerträglich. Aber wenigstens das Geld wollte ich behalten. Mein Geld. Hier. Au. Ich brauche einen Arzt. Warum ruft er nicht an, verdammt nochmal? Ich brauche einen Arzt. Warum ruft er nicht an? Ich brauche einen Arzt. Warum ruft er nicht an? Weißt du was? Weißt du, wo er ist? Wir hätten dich doch besser töten sollen. Tja, das war's dann für mich. Finito. Aus. Ende. Ich hätte verdammt nochmal einen besseren Abgang verdient gehabt. Immerhin habe ich mein Bestes gegeben. Okay, Freunde. Soweit habe ich also die Geschichte mitgekriegt. Ach, was soll's. Dann erzähle ich euch den Rest eben auch noch. Wir beide werden jetzt einen kleinen Ausflug machen. Wir werden uns ins Auto setzen und... Verflucht!
Pech gehabt. Sowas passiert in der Regel nur Losern. Bei mir war das ja nur wegen meiner Gutmütigkeit. Ich komm zu dir. Alexander? Bist du okay? Ich komm zu dir. Von wo aus rufst du an? Alexander? Guten Tag, Fahrzeugkontrolle. Führerschein und Fahrzeugschein, bitte. Sie suchen wohl jemanden, was? Sie wissen, dass mit Ihrem Fahrzeug etwas nicht stimmt. Nein, was ist denn? Der TÜV läuft bereits diesen Monat aus und Sie haben nur noch 5 Tage, um die Plakette erneuern zu lassen. Ach, das meinen Sie. Und deshalb habe ich auch schon einen Termin mit der Werkstatt vereinbart. Übermorgen. In Ordnung, Sie können weiterfahren. Und vergessen Sie den Werkstatttermin nicht. Nein, das werde ich nicht. Danke. Diese hirnverbrannten Idioten sorgen ein Fluchtfahrzeug, bei dem der TÜV fast abgelaufen ist. Diese Idioten. Mann, und so kam dieser Bastard einfach davon. Fändet ihr das etwa gerecht? Nicht mal eine völlig erledigte Schrottkiste auf 4 Rädern konnte Richter noch davon abhalten, es bis zu seiner Frau zu schaffen.
Herr Doktor? Dr. Richter? Ich habe genau die richtigen Leute für dich. Lass mich mal machen. Was habe ich getan? Auch für Richter gab es kein Zurück mehr. Er würde mit den Konsequenzen leben müssen. Und so begegneten wir uns ein letztes Mal. Wir haben eigentlich schon geschlossen. Nur diesen Prospekt hier. Machen Sie keine Schwierigkeiten. Wir sehen uns irgendwann. Glaubt mir. Und denkt immer daran, dass sich Verbrechen am Ende nicht auszahlen. Aber hey, woher sollte man das wissen, wenn man es nicht ausprobiert hat? Am Ende kommt es aber manchmal doch ganz anders, als man denkt. Schöne Albträume. Schöne Albträume.